Guten Tag, liebe Zuschauer. Apnoe-Schnarchen, lassen Sie uns kurz drüber sprechen. Ich darf mich kurz vorstellen. Mein Name ist Schäbitz, Falk Schäbitz. Ich bin Diplom-Wirtschaftsingenieur. Meine eingeschränkte Stimme kommt durch eine nicht sehr gut gelungene Stimmbandoperation. Nun zum Thema Apnoe-Schnarchen. Ich bin kein Fachmann im medizinischen Sinne. Ich bin Ingenieur und habe mir im Zusammenhang mit dem Apnoe-Schnarchen mir überlegt, wodurch das zustande kommt. Bin dann auch dahinter gekommen und es hat sich gewissermaßen zufälligerweise, weil ich eigentlich einen anderen Zweck verfolgt habe, hat sich das gerade mitergeben. Wie gesagt, wenn Sie wissen wollen, was Apnoe-Schnarch ist, dann schauen Sie sich die passenden Filme in YouTube an. Gibt es ausgezeichnete Sachen, die das en Detail erklären. Es geht aber im Wesentlichen darum, dass eben Gewebe im Hals, sprich die Rachensegel, erschlaffen, dass der Sauerstoffstoffwechsel nicht mehr stimmt. Damit haben die Zellen ein Problem, eben wieder die alte Spannung und Vitalität wieder aufzubauen und erschlaffen halt. Dadurch, dass dann noch der zweite Punkt hinzukommt, dass bei dem Apnoe-Schnarcher eine erhöhte Ventilation, sprich er atmet im Ruhezustand mehr, als ihm von Natur eigentlich sinnvollerweise vorgegeben ist. Das heißt, hohe Strömung auf schlaffe Segel, das knattert ja auch, wenn man segeln geht. Gut, so viel zu dem Thema. Wenn man jetzt also den Luftstrom reduziert und die Rachensegel, also die Haut hier wieder richtig ernährt, sodass sie wieder straff wird, ist eigentlich ein wesentlicher Schritt zur Gesundung getan. So ist es bei mir geschehen. Mein Apnoe-Schnarchen ist weg. Ich schlafe schön durch, habe auch keine Atemaussetzer mehr und von daher ist alles bestens. Schauen Sie sich, wenn Sie Näheres wissen wollen, meine Filme Atmen Basis 0 bis 3 an, bis eben hin zur Anleitung, wie Sie was machen müssen, um das Thema loszuwerden, zwar auf einfache, wenig quälende Tour. Bleiben Sie gesund, ich wünsche Ihnen alles Gute, bis die Tage.